Armes Schwein. Was ist da hinten? Da ist der Turm. Das Commonwealth ist so groß. Wohin sollen wir als nächstes gehen? Ja, wir gengen dort hie, wo uns als nächstes hietragt, hätt ich gmant. Ich weiß zwar net, wie du das siehst. Ah. Ich speicher da jetzt einfach einmal. Abflusszugang. Toll. Grad den Hauch, weißt, grad den Hauch. Jetzt da. Cool. So, aber im Prinzip ist da eh nix anderes drin. Das wär's. Wie in die 700.000 anderen Safes, die wir bis jetzt aufgemacht haben. Keine Sorge, die Feuchtigkeit hat keinen Einfluss auf meine Schaltkreise. Wir können in Schwierigkeiten sein. Schluss mit dem Versteckspiel. Ziel ausgeschaltet. Sehr gut, Ada. Da brauch ich net mehr viel tun. Für was da überhaupt da was tue? Nach dem Staub zu urteilen, könnten wir die Ersten sein, die seit langem hierher gekommen sind. Danke, Spiel. So. Ja. Oh, da müssen wir raus. Schau. Da. Hä? Ausgezeichnet. Ich nutze diese Gelegenheit, um meine Partikelfilter zu reinigen. Ja, tu das. Wir könnten ihn... Haben Sie gefunden, Ma'am. Legen Sie Waffen ab, Ma'am. Eindringling entdeckt. Beginne Suche. Ja, was soll ich dazu noch sagen? Die Ada, die effektivste Waffe in dem ganzen Spiel. Um den kümmere ich mich. Gut gemacht, Ma'am. Danke, Ada. So. Nö. Ich weiß nicht, ob Ihnen das klar ist, aber Roboter sind nicht dafür gebaut, um zu schwimmen. Ja, als ob das jetzt e gute Idee war. Egal. Man nannte sie Carlotta Schwimm-dich-tot. Mit der anderen Power-Rüstung konnt ich springen. Oder fliegen zumindest. Seien Sie vorsichtig, Ma'am. Das Wasser könnte verstrahlt sein. Ey, dafür das hab ich die Rüstung an. Obwohl ich normal kein Freund von der Power-Rüstung bin. Jetzt da. Wie schön. Bäh. Sag einmal. Nein. Ich frage mich, wie lange meine Systeme diesen rauen Bedingungen standhalten werden. So lang, bis ich die nimmer reparier. Aber das wird net passieren, weil ich muss die reparieren. Irgendwann einmal. Gut, wie kommen wir jetzt da wieder raus aus dem Scheiß? Dann müssen wir da wieder zurückgehen. Was ist da offen? Sicherheitsterminal. Ward. WVATS 0. DA Dawn 1. Aber der Kleber, den hätt ich jetzt fast übersehen. So ein Luder, ein geiles. Ja. Club. Trip. Ich will das Level-Up net verwenden für den scheiß Computerschas. Jetzt da. Weiß. 15 guter Ages. Blues. Naja, hilft eh nix. Da müssen wir so vorgehen. Da war noch was. Also, jetzt werden wir nie fertig. So. Ah, da. Da fehlt was. Wo ist der Punkt zum Dings zurücksetzen? Zum Versuche zurücksetzen, wo ist der? Nö, ich will das, den Level-Up will ich net für den Computerdings verwenden. Nö, will ich nicht. Sonst geh ich in Streik. Tore. Geschafft. Na endlich. Lies mich. Ah, da sind wir jetzt. Sag einmal. Wenn Sie da draußen sind, finden wir Sie. Aha. Sie sind fort. Ada, du täuschst dich gewaltig. Nö. War das glei legendär? Schalte Waffen ab, Ma'am. Brav. Also mit der Wildkatze kummst du überall hin, ha? So. Mich dät ehrlich interessieren, was der Legendäre dabei hat. Okay, brauchen ma nimmer unbedingt. Wart einmal kurz, wir haben ja. Meine Geruchssensoren haben angeschlagen. Sie sollten vielleicht die Luft anhalten. Sorry, Ada, das war a Furz. Lassen Sie nichts Nützliches zurück. Die Dämpfe hier sind erschreckend giftig. Aber Okay, da geht nur die herobere Kisten. Ah, interessant, ja. Mich würd eher interessieren, wo's da jetzt weitergeht. Ah. Seien Sie vorsichtig, Ma'am. Das Wasser. Jetzt da hin. Ich will ja nur in diese dumme Fabrik. Okay. Wir wären jetzt da. Bitte Ziel wiederentdecken. Das war der letzte von ihnen. Wir werden uns jetzt da irgendwo einmal kurzweilig verstecken. Und oh je. Die drei größten Plagen in dem Spiel. Scheiße. Ah, da müssen wir noch hin, da müssen wir noch hin, da zu denen müssen wir noch hin, dort müssen wir noch hin, da müssen wir noch hin, dort müssen wir noch hin. Also wir haben noch genug zu tun. Bis zum nächsten Mal. Ich wünsch dir was. Ich hoff, du bist wieder dabei. Baba.